Netflix hat eine neue Survival-Show im Programm, die Promis an ihre Grenzen bringt. In Bear Hunt, die Promi-Jagd, müssen 12 Stars im Dschungel von Costa Rica überleben. Mit dabei Tennislegende Boris Becker, der bereits mit 17 Jahren Tennisgeschichte schrieb. Die Show wird von Survival-Experte Bear Grylls angeleitet, der die Stars jagt und eliminiert. Für Boris wurde die Teilnahme zu einer echten Herausforderung, auch im Camp selbst. Besonders Sängerin Mel B sorgte für schlaflose Nächte. Boris Becker sagte, Mel B ist eine ziemliche Persönlichkeit. Das war eine Herausforderung für sich. Der Grund? Ihre nächtlichen Atemgeräusche waren lauter als ein Fluss voller Krokodile. Doch nicht nur mit Mel B, sondern auch mit Koch und Rapper Big Zoo teilte Boris das Abenteuer. Ihre Zusammenarbeit im Dschungel führte zu einer besonderen Verbindung. Boris scherzte sogar, wir hätten fast ein Paar werden können. Die Show bot Boris aber nicht nur lustige Momente, sondern auch extreme Erlebnisse. Er schilderte, wie er von zuckenden Krokodilschwänzen umgeben in einem Boot saß. Leider war sein Abenteuer im Dschungel kurz. Er verletzte sich am ersten Tag am Knie. Der Auftritt in der Show könnte dennoch für Boris ein kleiner Neustart sein.